Ich liebe dich, Vater, und ich liebe deinen Sohn. Vater, ich liebe dich, ich liebe deinen Sohn und so auch meinen Bruder. Und ich liebe den Heiligen Geist, durch den ich mich immer sanfter führen lasse. Vater, meine Liebe zu mir selbst wird immer stärker. Durch dich komme ich mir selbst immer näher. Ich spüre mehr und mehr, wie sich mein Herz für dein Wort öffnet. Ich durch das gemeinsame Lernen und Heilen mit meinem Bruder immer tiefer in die Berührbarkeit komme. Und das Vertrauen wächst. Vater, du bist meine einzige große Liebe. Deiner Liebe komme ich beständig näher. In Dankbarkeit erfahre ich, dass ich mich vor deiner Liebe nicht zu fürchten brauche. Vater, du bist mein sicheres Fundament, mein ewiges Zuhause, die Ruhestätte der Liebe und des Friedens in mir selbst. Ich liebe dich, Vater, und ich liebe deinen Sohn. Amen.